Beat BBQ 2011, alle am Start, super geil, ich esse ne Wurst, trink ein Bier, Robert Winter hinter der Kamera, alles cool. Ich esse den ganzen Tag Currywurst, rot-weiß, hör mir Beats an, die Dexter Casper geschickt hat. Das Beat BBQ bedeutet Suff Daddy, das bedeutet Dexter, das bedeutet aber auch Morlock Dilemma. So sieht es aus. Das bedeutet Lefto, das bedeutet Robert Winter, das bedeutet Bier, das bedeutet Cola, das bedeutet Sonne, das bedeutet Köln und das bedeutet ganz viel Musik. Das ist der Wahrheit für immer, der Wind gibt es einen Titel. Er ist ein Titel. Untertitelung des ZDF, 2020